Mein Wandern kennt kein Rasten. Trinken will ich vom Kelch des Lebens bis zum letzten Schluck. Genießen dürfte ich und leiden, allzeit in höchsten Maßen, beides mit Menschen, die mich liebten, und allein an Land, und als die feuchten Jaden das düstere Meer erzürnten mit bögebeugtem Sturm, denn so entstand der Name, der ich bin. Ich bin, und da ich immerfort mit unersättlichem Herzen umhergetrieben bin, einer, der vieles gesehen hat und in vielem bewandert ist. In Städte vieler Menschen ging ich ein, ihr Klima, Sitten, Räte und Regierung beschaute ich und war nicht der Geringste inmitten dieser Menschen, sondern viel geehrt. Des Krieges trunkene Wollust ging durch mich, als mit meinen Peers ich auf dem tobenden Schlachtfeld vor Troja, der windumbrausten Stadt, berauscht mich schlug. Ich bin ein Teil von alledem, dem ich begegnet bin, und doch ist all Erfahrung bloß jener Bogen, worin die unberührte und nicht bereiste Welt sich schillernd zeigt. Doch ihre Ränder schwinden ewiglich, so oft ich ruhlos mich darin bewege.